Meine lieben Freunde des innovativen Hauses, ich präsentiere euch heute wieder ein neues Haus. Das ist ein Bungalow, wie ihr seht. Das ist ein Bungalow mit einem Satteldach. Hier zeige ich euch das Haus. Schaut, bodentiefe Terrassentüren, bodentiefe Fenster. So ein schönes Haus. Schaut, das Haus ist viereckig. Ich zeige euch noch die Planung des Hauses, den Grundriss. Wir gehen jetzt in die Planung rein. Hier ist die Haustüre, hier ist die Haustüre, hier ist der Eingang des Hauses. Wir gelangen direkt in eine Diele. Von der Diele geht ihr nach rechts, also hier auf dem Plan dann nach links. Hier ist ein Gäste-WC und wiederum dann rechts ist der Technikraum mit einem Fenster, jeweils zwei schöne Fenster. Im Technikraum ist ein Fenster und auch im Gäste-WC. Die Diele ist geräumig, groß. Man kann hier einen kleinen Garderobenschrank aufstellen, auch einen langen großen Spiegel aufhängen. Im Technikraum ist der Anschluss für die Waschmaschine vorhanden und schon geplant. Dann gehen wir weiter rein in das Haus. Hier der Diele entlang gelangt ihr in den großen Bereich. Beginnen wir mal jetzt hier mit dem offenen Wohn-, Ess- und Küchenbereich. Sie sehen, hier ist ein schöner großer Bereich, eine schöne große Fläche, Wohnfläche, und der Platz ist hier ausreichend vorhanden für eine schöne große Couch, einen Couchtisch, eine Fernsehwand oder Fernsehregal, Kommode, Sideboard. Dann gibt es hier auch der Platz für einen Esstisch mit einer Sitzbank, mit den Stühlen. Das ist sehr, sehr schön, sehr geräumig, sehr hell. Vor allem hier auch dank dieser Festverglasung bzw. Eckverglasung, hier Fixverglasung, also feststehendes Glas. Und hier mit einer schönen großen Terrassentüre zum Rausgehen auf diese Terrasse. Die Terrasse ist auch sehr, sehr schön groß. Und hier ist auch der Platz für einen Kamin vorhanden und natürlich eine schöne Küche. In U-Form haben wir hier die Küche geplant mit den vielen Schränken, mit den vielen Unterschränken und auch Hängeschränken. Hier ist zum Beispiel die Unterschränke. Hier ist auch die Möglichkeit, einen großen, hohen Kühlschrank aufzustellen. Gleich neben der Küche ist eine sehr, sehr praktische Speisekammer vorhanden. Die Küche wird gefliest, die Speisekammer ebenfalls gefliest. Und im Wohn- Essbereich können wir gerne den Laminatboden verlegen, auf Wunsch natürlich auch den Parkettboden, Echtholzparkett oder Vinyl oder auch Fliesen, wie Sie möchten. Es ist alles möglich. Wir haben hier auch aus dem Bereich Küche, Essen die Möglichkeit, auf die Terrasse oder seitlichen Ausgang zu schaffen, einen seitlichen Ausgang auf die Terrasse. Vielleicht machen Sie dann eine Eckterrasse. Das wäre auch möglich und finde ich auch sehr, sehr schön. Weiterhin geht es dann von der Diele aus direkt hier nach rechts im sogenannten Flurbereich. Und dann haben Sie hier ein schönes großes Schlafzimmer. Dieses Schlafzimmer können Sie entweder als Gästezimmer nutzen oder als Büro oder als zweites Schlafzimmer nutzen. Hier ist der Platz natürlich für einen Schreibtisch vorhanden, für ein Bett und für einen Kleiderschrank, sehr, sehr langen Kleiderschrank. Das zeige ich Ihnen hier. Die Fläche ist groß. 2,90 Meter Kleiderschrank ist hier möglich. Natürlich können wir auch eine andere Aufteilung machen, beziehungsweise die Platzierung der Möbel anders nutzen und anders machen. Das ist alles noch flexibel möglich. Weiter geht's in das Schlafzimmer. Sie sehen hier, dieses Zimmer hat ausreichend Platz für ein Doppelbett und natürlich noch einen Schrankraum bzw. eine Ankleide. Hier ist auch möglich, nicht nur einen Durchgang zu schaffen, sondern auch eine Schiebetüre einzubauen oder vielleicht eine Türe oder diesen Bereich dieser Fläche einfach offen gestalten. Ich finde diese Lösung praktisch, denn hier ist natürlich auch der Platz vorhanden für einen Schrank in U-Form. Sie sehen, hier ist auch genügend Platz da. 2 Meter Schrank passt hier rein in der Länge und 1,50 Meter in der Breite. Auf Wunsch kann man natürlich auch hier ein Fenster einbauen, worauf ich vielleicht doch verzichten würde. Die Möglichkeit ist vorhanden, der Platz ist auch da für ein Fenster. Aus dem Schlafzimmer können Sie auch sehr, sehr bequem auf die Terrasse rausgehen. Wir sehen auch hier ist eine
schöne Terrassentüre eingebaut, eine breite Türe eingebaut. Und gleich neben dem Schlafzimmer ist ein schönes, geräumiges Bad mit über 10 Quadratmetern vorhanden. Hier ist eine schöne große Dusche. Sie sehen, 1,40 m auf 90 ist eine Dusche hier eingebaut. Hier ist ein Waschbecken, ein Waschtisch, ein Hänge-WC und natürlich eine Badewanne. Falls Sie auf die Badewanne verzichten möchten, kann man auch durchaus hier, wenn Sie möchten, den Raum anders gestalten, die Badewanne einfach entfernen. Man kann es dann so entfernen, ja, oder doch mit Badewanne planen. Gegebenenfalls kann man auch die Raumaufteilung anders gestalten, wie Sie möchten. Also ich zeige Ihnen jetzt hier nochmal im Ganzen diese Planung und natürlich auch die Ansichten von dem Haus. Schauen Sie, wie schön das ist. Auch hier mit der Eckverglasung, bodentiefe Fenster. Hier ist das Küchenfenster. Hier ist die Terrassentüre zwischen der Küche und dem Essbereich. Hier ist die Eckverglasung beim Essbereich und Wohnbereich. Da ist auch ein Kamin zu sehen. Sie sehen auch hier ein Kamin. Gehen wir mal jetzt rein. Schauen Sie. So. Diese Terrassenüberdachung können wir natürlich weiter fortsetzen. Wir können auch diesen Bereich zum Beispiel entweder teilüberdacht machen, indem wir das Dach einfach verlängern oder ganz überdacht machen, wie Sie möchten. Je nachdem, wie das Haus aufgestellt wird auf Ihrem Grundstück, bietet sich auch diese Dachfläche für eine Photovoltaikanlage wunderbar an und natürlich eine Photovoltaikanlage, die Ihnen ermöglicht, den Strom, den hauseigenen Strom zu erzeugen und dank eines Stromspeichers natürlich dann auch zu speichern und dann selber zu nutzen, im Haus zu nutzen. Sie sehen, die Möglichkeiten sind hier sehr, sehr großzügig, vielfältig vorhanden. Schreiben Sie mir gerne in den Kommentaren, wie Sie dieses Haus, diesen Grundriss finden. Ich freue mich über Ihre Rückmeldung und bis auf bald, Ihre Hausexpertin Alia Schaab.